Es gab eine Zeit, in der sich die Macht noch im Gleichgewicht befand. Ich spüre große Zucht in dir. Eine Zeit vor dem großen Verrat. Du warst der Ausgabe, der Welt. Vor dem Imperium. Es ist sinnlos, Widerstand zu leisten. Und der Rebellion. In der alle, die wir verloren haben, noch unter uns weiten. Es gab eine Zeit, in der das Licht am Ende immer über die Dunkelheit siegte. Es war die Zeit der Jedi. Die Zucht in die Macht wird mit mir sein. Star Wars. Die Saga geht weiter mit Angriff der Klonkrieger. Samstag, 20.15 Uhr.